nachher bin ich in das Zimmer gegangen, habe Musik gemacht, mache das aber halt, die ist halt so, aber heute ist wieder gut. Es ist schade, dass du gestern nicht im Gym bist. Gestern war weiche krass. Warum? Also erstens einen hohen Bock gemacht, oder? In den richtig gut machen. So der zweite Wiederholung mit 12 Alben. Heute ist wieder ein guter Tag. Heute ist wieder ein guter Tag. Wie ist gestern Abend? Gestern ist nicht ein guter Tag. Nein. Es geht, es geht. Ich kann... Rennweg. Bellevue. Los, macht jetzt Kram. Je gaat hier toch nog wel een beetje opzijden.